Hallo zusammen, wir sind schon ein bisschen weiter gefahren, und zwar ein rechtes Stückchen. Und schauen mal, wo wir jetzt sind. In Brüssel beim Atomium. Also der Eintritt für das Ganze hier würde 15 € pro Person kosten. Das finde ich jetzt doch ein bisschen viel, um nur ein bisschen rauszuschauen. Und darum gehen wir jetzt lieber für das Geld eine belgische Waffeln essen. Also ich bin ja eh ein mega Waffeltiger. Ich habe ja das mega gern. Ich habe ohne Schokosauce und Fabian hat den mit Schokosauce. Und jetzt probieren wir das einmal. Sie sind noch richtig warm. Ist sie gut? Hammer. Willst du mit Schokosauce auch probieren? Ja, ist gut, danke. Ich hole nachher vielleicht noch eine eigene mit Schokosauce. So sieht ein glücklicher Sven aus. So, nach einem Haufen Stau auf der Autobahn sind wir jetzt bis Gent oder Gent gefahren. Ich weiß nicht genau, wie man das ausspricht. Wie man vielleicht sieht, es ist heiß und wir sind schwitzig. Und darum haben wir gedacht, jetzt gehen wir auf einen Campingplatz, weil dann können wir richtig duschen. Und haben eigentlich 2 Nächte bleiben. Und auf dem Campingplatz, aber in Gent selber, ist jetzt ein bisschen schwierig. Wir haben zwar noch einen Platz bekommen, aber ohne Strom und ja, es ist nicht so lässig, darum, also es ist okay, aber wir bleiben jetzt doch nur eine Nacht, nicht 2. Stellen dann morgen das Wohnmobil noch jemand anders ab auf einem Parkplatz und gehen dann so in die Stadt, gehen Gent ein bisschen anschauen. Eigentlich haben wir 2 Nächte machen, um ein bisschen oben runterzukommen, aber das geht jetzt nicht, weil es ist total überbucht da. Aber jetzt zuerst mal Buschi. Fabian studiert gerade den Ortsplan. Wir stehen jetzt hier an einer Bushaltestelle und wollen mit dem Bus auf Gent rein. Wir haben jetzt hier gerade vis-à-vis von der Haltestelle haben wir jetzt hier unser Auto angestellt. Und jetzt warten wir halt die 8 Minuten, bis es oder 10, Viertelstunde, bis der Bus kommt. Also momentan tut das Wetter 10 Minuten regnen, 10 Minuten schön, 10 Minuten regnet, 10 Minuten schön. Und der Vorteil ist, wenn es viel regnet, ist man ganz allein auf der Straße. Gell du? So ist es. Jetzt habe ich gerade das Auto in der Linse, vor der Linse, aber ja, es ist super. Es windet ein bisschen, vorher hat es uns fast das Zelt im Tor geblasen. Die Zelte, alle sind dort drunter gestanden, weil es geregnet hat und plötzlich macht es wusch. Nur noch alle die Stangen gehabt. Ja, das war dann ein bisschen ein Schockmoment. Aber sonst ist es super, die Plätze sind leer. Was will man mehr? Es gibt super Bilder. Ja, jetzt kannst du das Foto machen. Ja.
Jetzt sind wir noch auf der Suche nach der Graffiti-Straße, weil da gibt es eine Straße, die quasi legal gesprayt werden darf und die verändert sich anscheinend jeden Tag. Ja, vielleicht nicht jeden Tag, aber, oder? So steht es da rein. Wir werden es sehen. Aber was geil ist, zum Teil tun sie es wieder weiss machen oder einfach neutral und dann kann wieder andere sprayen. Der einzige Vorsatz, wo man sich da, oder nicht Vorsatz, bleib mal schnell stehen. Das Einzige, was ist, man muss einfach akzeptieren, wenn einer die besseren, die geileren Bilder gesprayt hat oder Schriften, dass man das einfach stehen lässt und nicht irgendwie drüber sprayt. Das ist, glaube ich, das Einzige, was vorgegeben ist. Hast du deine Spraydose dabei? Scheiße, nein, habe ich vergessen, aber ich kann das auch nicht. Ich auch. Das überlassen wir denen, die es können. Ja, genau. Nach so viel Sightseeing, das wir gemacht haben, haben wir jetzt uns eine Spezialität verdient. Ihr wisst sicher, was es ist oder was es könnte sein. Das ist mit Cocktailsauce, das ist für Fabian, und das da ist Curry Ketchup. Mal schauen. Das Land gefällt mir immer besser. Wenn ihr durch Belgien durchfahrt oder in der Nähe sind, unbedingt machen. Wir haben jetzt einfach, weil der Campingplatz ja uns quasi nach einer Nacht nicht mehr aufnehmen konnte, haben wir ihn jetzt einfach auf den Parkplatz gestellt und sind dann mit der ÖV rein und das hat eigentlich gut funktioniert. Zum Preis von der ÖV ist es, jetzt von da wo wir sind, ist pro Person Hin- und Retour 6 €. Was? Nein, pro Person 3 €. Ja, eben ein Weg. Ja, Hin- aber und dann ist, Retour, aha, ja, Hin- und Retour 6 €, ja, stimmt. Hin- und Retour 6 Man muss das €. Billett getrennt lösen, also Ja, einmal hin und einmal Retour. wir wissen nicht, vielleicht hätte man es auch Hin- und Retour lösen. Das stimmt. Wir haben es nicht gefragt. Wie auch immer, also ein Weg rein ist 3 € pro Person. Ja, es ist wirklich, Gent oder Gent ist wirklich mega hammer cool. Was wir jetzt noch festgestellt haben als kleiner Tipp, wenn ihr wirklich die Gebäude anschauen und Fotos machen von diesen unglaublich schönen altertümlichen Gebäuden, dann geht am Morgen. Weil am Morgen habe ich das Gefühl, hat es einfach weniger Leute auf der Straße. Also, Aber das Wetter ist ja schlechter. Ja, kann sein, ja. Aber dann haben wir vielleicht Glück. Aber ab dem 9 oder so, also ich glaube, wenn du um 9 dort bist, hättest du wirklich ziemlich frei. Weil wo wir gekommen sind, wir sind erst etwa um 10:30, glaube ich. Ja, Oder 11, und es hat hier schon nicht so viele Leute gehabt. Und jetzt, wo wir gegangen sind, am Nachmittag um 2:30, es war rappelvoll gewesen. Also es ist, glaube ich, schon sehr eine touristische Stadt. Die Läden haben je nachdem halt noch nicht offen morgen früh, aber zum die Stadt anschauen, wirklich als Tipp, geht am Morgen, stehen bei Zeiten auf und schaut euch das an. Es ist wirklich, du kannst gar nicht aufhören fotografieren. Es ist wirklich es ist Wahnsinn. der Hammer. Ja. Wir sind also wirklich schockverliebt und trotzdem verlassen wir jetzt aber Gent oder Kent und Ja, das Material muss ja noch verarbeitet werden. richtig, morgen ist Sonntag, morgen machen wir einen Chill-Tag, respektive mehr oder weniger chill, weil ich muss jetzt sollte dann noch das Video parat machen, damit ihr am Mittwoch wieder etwas zu sehen habt. Und ja, mal schauen, wo es uns hinverschlägt. Wir haben jetzt mal einen Stellplatz eingegeben also es ist eigentlich einfach an der Gent, glaube ich sogar. Kann das sein? Ich gucke. Moment. Parking Belem heisst er. Ja, an der Gent entlang. Am Kanal Gent. Können wir ein bisschen Schiffli schauen. Wenn es etwas ist, dann sehen ihr das schon bald. Ja.
Ja, der Platz hier wäre eigentlich mega schön. Wir haben uns jetzt gerade niedergelassen und ich habe angefangen ein bisschen Video zu schneiden und es stürmt aber schon halb und jetzt haben wir gerade festgestellt, respektive Fabienne, in Luxemburg hat es sogar einen Tornado gegeben und hat irgendwie Südluxemburg verwüstet und wir haben für diese Region da auch Sturmwarnung anscheinend. Oder respektive wir sind gerade so an der Grenze zu der Sturmwarnung, weil wir sind schon relativ weit eigentlich an der Küste. Ursprünglich haben wir an die Küste. Um hier jetzt zu übernachten unter diesen Bäumen, finde ich jetzt ehrlich gesagt in dem Fall dann nicht so eine gute Idee. Darum suchen wir uns jetzt einen anderen Platz. Die letzten 2 Nächte sind wir jetzt auf dem super Stellplatz in Gavere gestanden. Ja, der ist anscheinend brandneu, erst etwa seit 2 Monaten oder Ja. so. Gratis Dusche, gratis WC. Es hat- Ver- und Entsorgung ja, gibt es nicht, hat's nicht. aber Strom soll auch noch kommen. Haben uns unsere belgischen Nachbarn erzählt. Jetzt sind wir weitergefahren auf die Brücke, stehen jetzt hier auf dem Campingplatz, wie heisst er? Da. Ah, Memling. Memling, fast. Camping Memling. Und ja, wir sind jetzt hier auf die Brücke gefahren. Eigentlich haben wir ja Richtung Küste führen, aber das Wetter macht, wie ihr vielleicht seht. Es hat mal wieder angefangen. Jawohl. Die schönen Jäckli haben wir wieder mal vorgenommen, weil es regnet. Aber wo wir angekommen sind, also hat es wirklich schönes Wetter gehabt. Auf jeden Fall gehen wir jetzt mit dem Bus einmal auf die Brücke und schauen, was uns dort erwartet. Anscheinend müsse die Brügge noch viel schöner sein, hat man uns gesagt, wie Gent. Gent. Gent, genau, sagt man. Gent. Das Mal probieren wir 2 neue Soßen. Einmal Samurai und einmal American. Und die Aussicht ist auch super. Welches ist Samurai? Wie? Ich glaube, das hier ist Samurai und das ist glaube ich American. Aber ich bin nicht sicher. Also wir probieren es. Scharf. Ui. Ui, ja. Samurai, hä? Ich glaube, da hat es Piri-Piri drin oder so. Schmeckt speziell. Ist auch lecker. Nochmal ein bisschen nehmen. Kann man geben.
Wir sind jetzt unterwegs wieder, wie ihr seht. Wir haben jetzt 2 Nächte in Brügge verbracht, auf dem Stadtcamping. Wir haben 64 € gezahlt, je nach Platz, den man bekommt. Wir haben ja wirklich den zweitletzten noch verwünscht. Der war ein bisschen aussen dran. Asphaltiert ist ein bisschen günstiger, ein paar Euro, weder auf der Wiese, aber ist auch sehr gut. Hat Dusche, also eigentlich alles, was ein Campingplatz hat, ist relativ neu und wir finden, der Camping ist wirklich super gut gelegen, für die Stadt Brügge besichtigen. Wir sind reingelaufen einmal und mit dem Bus einmal reingefahren und wieder zurück und es ist einfach wirklich lässig gewesen. Jetzt geht aber die Fahrt weiter und wir fahren jetzt Richtung Küste. Sie sehen das glaube ich nicht. Das Wohnmobil, das wir jetzt gerade gesehen haben, das war der Urs und Rita. Sie haben wir auf dem Camping Memling kennengelernt. Und wir hatten einen mega schönen, lustigen Abend gehabt, haben viel austauschen. Sie haben das Wohnmobil gemietet, sind noch ein bisschen in den Anfängen des Campen. Aber es war mega lässig mit ihnen und haben können viele Sachen austauschen und Tipps geben und mega cool. Ja, somit euch auch gerade einen Gruß zu euch heim. Wir stehen jetzt hier auf einem Stellplatz in Mittelkerke und ich muss sagen, ich glaube, der ist an einem Campingplatz angeschlossen. Er ist auf jeden Fall relativ neu, allerdings auch relativ teuer. Wir sind jetzt leider in der Hauptsaison da und da kostet er 25 € pro Nacht. Aber die Plätze sind wirklich sehr gepflegt, es ist alles schön gerade, man hat Strom dabei, man kann auch entsorgen und versorgen, falls man das bräuchte. Und jetzt nehmen wir unsere Velo und fahren mal ins Städtchen führen und schauen, was uns dort erwartet. Ja, noch schnell zu den Preisen. Man kann im Fall 12 Stunden, 16 Stunden oder 24 Stunden einstellen. Wir sind jetzt am Nachmittag um 1 gekommen. Also mit 16 Stunden wäre ein bisschen blöd, dann müssten wir am Morgen um 5 oder so abfahren. Aber je nachdem, wenn wir vielleicht ja, wenn wir erst Abend kommen. Ja, man kann auch kürzen, aber es ist vom Preis her, ja, aber es macht nicht 12 Stunden sind 19 €, also wahnsinnigen Unterschied macht es nicht. Und der Strom ist auch inklusiv, 10 Kilowattstunden, oder? Ja. Bevor wir jetzt noch losfahren, haben wir noch vergessen zu sagen, und zwar haben wir jetzt schon das zweite Mal erlebt, auf dem Campingplatz in Brügge Memling, das Self-Checking. Also das ist wirklich noch eine coole Sache. Und es ist super einfach, also du kannst deine Sprache auswählen und dann wirst du durchs Programm geführt. Und es ist wirklich, also wir finden das noch toll. Und das ist hier auch so? Das ist hier auch so, ja. Da vorne haben wir jetzt gerade noch gesehen, man kommt zum Zugangscode über und dort hat es noch ein Häuschen und ich glaube, dort hat es mindestens Brünneli drin, vielleicht sogar eine Dusche. Das werden wir nach unserer Velotour und Erkundungstour werden wir das noch ausprobieren und schauen. Schön, oder? Wir sind am Strand! Ja, jetzt muss ich noch schnell etwas loswerden. Und zwar haben wir versucht, hier vorne im Restaurant Omer. Nein, Omer, Entschuldigung, Omer. Oder Omer. Etwas Kleines zu essen. Wir wollten so Käsekroketten irgendetwas bestellen und ein Cola.
Und dann haben sie uns zu verstehen gegeben auf gebrochenem Englisch, respektive natürlich vor allem Französisch, aber das ist ja ein bisschen schwierig bei uns. Ja, also das ist eine Vorspeise und wenn ein Kind das will, dann geht das schon. Aber wenn ein Erwachsener das will bestellen, dann müssen wir das Menü mitbestellen. Ich fand, also das muss ich mir in dem Fall müssen wir uns nicht gefallen lassen. Dann sind wir halt wieder aufgestanden und rausgegangen. Und sind dann ins Restaurant Sandbank essen und das war also tipptopp. Jetzt fängt es gerade wieder an zu regnen. So schade. Jetzt müssen wir, glaube ich, wieder gehen vom Strand. Ja, wir haben wieder mal unglaubliches Glück mit dem Wetter. Leider nicht positiv gesehen. Wir haben ein bisschen den Wetterkoller jetzt gerade. Wir sind jetzt in Mittelkerke und noch schnell mit dem Velo ja unterwegs gewesen, wie ihr gesehen habt. Sind wir ein bisschen am Strand gewesen und auf dem Retourweg hat es uns aber so richtig verpisst. Und jetzt sind wir auch ein bisschen pisst. Pisst. Und wir haben uns jetzt entschieden, also morgen fahren wir auf jeden Fall einen rechten Bretsch wieder ins Landesinnere und hoffen, dass es dann besser wird, aber so ist es einfach nicht mehr lustig. Jetzt haben wir wirklich, bis jetzt ist es Regen, wie sagt man dem? Pegel. Der Regenpegel ist noch so bis da gegangen, oder? Und dann ist immer wieder ein bisschen Sonne gekommen, dann ist er wieder ein bisschen runter, aber jetzt ist er da. Verstehst du? Da. Unglaublich, am nächsten Morgen blauer Himmel. Endlich haben wir mal wieder Sonne, so richtig schön Sonne und sogar blauen Himmel sehen wir. Was wir euch noch erzählen wollten, wegen dem Stellplatz, den wir übrigens sehr gut finden. Ich habe ja gestern noch gesagt, als wir abgefahren sind mit dem Velo, dass es noch ein Häuschen hat. Ich bin jetzt gestern noch schauen. Und zwar, man kommt ja Code über, dann kann man den dort eingeben und dort drin hat es eine Familiendusche, 2 WC und 2 Duschen und eine Abwaschmöglichkeit. Und alles sieht sehr neu aus und ist sehr sauber. Also für den Preis von 25 € für 24 Stunden finden wir es also sehr einen fairen Preis. Es ist eigentlich wie auf einem Campingplatz, fair und Entsorgung hat es auch. Man hat einfach keine Animation, aber das brauchen wir ja nicht. Wir können uns selber animieren. Nein, es ist wirklich super. Sehr zu empfehlen. Ja, wir sind jetzt beide frisch duschen, weil wenn wir das schon können, dann nutzen wir das natürlich. Und wie es bei uns in Zukunft weitergeht, das seht ihr in der nächsten Episode. Oh, sind die geil. Wo sind wir denn überhaupt? Guten Morgen, es ist ein neuer Tag. Guten Morgen. Jetzt kannst du nochmal wackeln. Ich kann mit den Ohren nicht wackeln. Jetzt zu der rüber schauen. Also du bist im Film? Ja. Ja, wir sind am unsere Velo packen, respektive, dass wir nochmal. Siehst du, hinten raus sieht man das Pissenwetter. Sieht man es? Ich weiss es nicht. Wir haben mal wieder Regen. Es scheisst uns an.